nach Hause. Please don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Kriegsfürst. Uah, ich glaab, der LKW explodiert gleich. Damit's fürs Let's Play besser ausschaut, bitteschön, da habt's Explosionen, damit was weitergeht. Hui! Unser 7 Millionen Dollar Frau im Traum, gell? Ah, da, schau. Jagdgewehr brauchen mer net. Haben mer schon zig Millionen. Tja, wenn es... Oh, mei, is der süß. Schau dir den an. Nicht allein. Unser Charakter is einfach schon zu übermächtig. Oh! Schlechte Idee. Nönig. Für eam gut. Da bin ich. Scheiße. So. War wohl der Letzte. Nimm ma mit. Oh, die können ma herrichten. Die werden ma dann nehmen, wenn's ebbe wird mit irgendwas. Obwohl ich mir das nicht ganz vorstellen kann. Nehmen ma die Minigun mit? Weißt was, die Minigun nehmen ma mit. Gell? Jo. Die Minigun nehmen ma mit. Hätt ich gesagt. Was hast du gesagt? Nehmen ma die Minigun mit? Sicher, passt. Gut, dass wir zwei uns da jetzt so gut verstehen. So. Die zwei Kameras nehmen ma mit, die können ma brauchen. Damit werden wir dann Nacktfotos schießen. So, so. Ja. Hübsche Idee. Ich weiß jetzt aber nicht, wo wir hin müssen. Warte mal. Hä? Kapier jetzt net. Toll. Danke, Spiel. Ich weiß, dass du mich lieb hast. Muss mer's ja nicht gleich so sagen. Mal wieder zurück auf. Hä? Hallo? Sag Bescheid, wenn ich mir das Terminal ansehen soll. Ich mach das eigentlich eh nur wegen die Erfahrungspunkte. S T R I P E. Okay. hindurch. Neues. Interner Mailtransfer gekommen. Ich mag net Englisch. Braucht ma net. Hallo, was verbirgst du da? Nur Krimskrams. Hä? Wo is der Supermutant? Kapier jetzt net ganz. Na, das versteh ich jetzt net. Was is denn da noch offen, bitte? Weißt was, ich schalt das jetzt alles einmal aus, gell? Wart einmal. Das schalt ma aus, das schalt ma aus und ey. Okay. Okay. Farm der Daltons. Okay, Aufgaben. So. Ich würd sagen, jetzt is einfacher, gell? So. Da müssen wir. Fabrikdach. Da muss jetzt aber Behemoth auf mich warten. Also es wird langweilig. Das Problem an die Ich dir das Hirn zermatschen. Selbstbewusst, ja. Er war gerade hier. Du hast ihn gesehen, oder? Ja, Nick, ich habe ihn gesehen. Radstag mit, nehmen wir mit. Vorstock haben wir quasi keinen, der Trottel. Das Geräusch da. Was das sein? Da geht's in die WIMP-Fabrik. Wir gehen jetzt da über die Stufen auf. Jemand da? Oh, kreativ. Das werden gucken. Na, es wird ein langweiliger Kampf. Da is ein Supermutanten-Selbstmörder. Kleines Baby Angst haben. Zuerst schnappen wir uns noch den Scharmützler. Kannst du weglaufen? Warte mal. Wir sind hier irgendwo. Das muss jetzt auch schnell gehen. Wo ist dieser Supermutanten-Selbstmörder? Oh! Kümmere du dich um dein Bein. Ich hatte ihn noch kommen sehen. Au, das tut so weh. Ei, ei, ei. Wir müssen dort schneller agieren. Doppelt gemoppelt. Schauen wir mal. Problem. Schnell speichern. Kurzen Augenblick. Das passt grad dazu. Versuch langsam zu gehen. Pass auf dein Bein auf. So, da kurzen Augenblick. Dreh jetzt wieder die Musik ein bissel leiser. So. Wo is der Arsch mit Ohren? Da. Mein Lieb. Also is dort noch einer. Okay. Jetzt sag aber, dass dieser Behemoth wieder respawnt hat. Kann ma sich aber net vorstellen. Wir können jetzt ein paar Waffen durchprobieren. Der is Was das? Normalerweise. Eingeweide und den Hals. Ich schwitze ja nicht mal. Also nicht, dass das eine Option wäre. Oh, da geht's auf. Na, wo hast du dich verkrochen? Na, das wird nix. Au! Du. Ja, wenn es nicht anders geht. Du Mistsau, Schierche, Entschuldigung den Ausdruck. Aber das tut ja weh. Spielen wir jetzt Verstecken? Spielen wir jetzt Verstecken? Ja, so eine geile Sau, unser Nick, ha? Aber wo is der Supermutant, der letzte? Schau. Auf die Karten schauen. Der muss doch da irgendwo sein. Ja, wir schauen da drüber auf. Weil wir selber bald weiterkommen in der Geschichte, wir da fertig werden. Ah. Hier kein grünes Zeug rein. Da hinten is er. Die Wachbirn. Ich dir Eingeweide um den Hals. Das. Scheiße! Schnell speichern. So. Oh! Kriegsfürst! Ah! Au! Au! Schluss mit lustig! Danke, Nick, du bist der Beste, wenn man euch NPCs geile, gute Waffen gibt, kennt ihr was. So. Hab dich ganz schön erwischt. Was hast du noch so drauf? War's das? Ja, die Planke wollt ich zwar net mitnehmen. Brustkorb und Becken nehmen wir noch mit. Au! Wisst ihr, was ich an die Supermutanten noch net verstanden hab? Egal wie viel Schüsse du abfeuerst, sie treffen die immer. Und na, das is net übertrieben, gell? Es sieht schon so lächerlich aus. Oi, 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 da hab ich mich auf was einlassen, ha? Ja, Scheiße. Ach Gott, warte mal. Na, den mit. Ja. Niki, du alte Flitschen, wir sind fertig da. Ja. Ich glaub, dieser Behemoth ist nicht respawned. Okay, das ist natürlich etwaig was Positives. So. Da haben wir alles mitgenommen. Und da geht's raus aus dem Scheiß. Das lustige Brutmütterchen. Gibt's da irgendwas, was wir mitnehmen können? Da waren wir schon. Da ist die Tiefgarage. Nö, da gibt's nix. Schade. Da gibt es nichts zum Abgreifen, Ausgreifen, Umgreifen. Ach so, mei. Wart amal. Wie weit is dann die Alte von uns weg? Vielleicht erwischen mer's so amal, wenn mer vorbeischauen. Komm. Jetzt hat unser NPC, a fixer NPC, a Aufgab gegeben und ich, Idiot, geb ihm in Dingenskirchen aus. Nein, ich bin so deppert heut schon wieder. Die dürft aber grad unterwegs daher sein. Weißt was? Wir werden jetzt einfach entgegenlaufen, is mir jetzt wurscht. Weil wenn wir dann fertig sind da so weit mit den Schas, dann werden wir uns in Richtung Nukleus begeben und mit den ganzen Quatsch da mit der Au-pair noch schnell fertig machen. Und dann werden wir die Hauptgeschichte angehen. Ja. So. Ich hoff halt nur, uns kommt jetzt nix Großes in die Quere. Nein. Oh. So, genießt das Schauspiel und Drama. Wart. Boah, die Waffen is so gut, aber wir werden Munition brauchen. Und der einzige Ort, wo's die Muni dafür gibt, is Nuka-World. Auf den Kopf, bitte. Klarnig, mit einem Supermutanten und einem fetten Ghoul. Du bist ja wirklich der Obermeister der Schleunis. Oh, Fallensteller, schau. Nö, jetzt bin ich erst recht da, du Sack. Komm zu deinem letzten Gefecht. Ja, er is ja da. Geschmäcker sind wohl wirklich verschieden. Mei, Nick, du stehst a bissel deppert im Weg. Sag einmal, wo is denn? Da können wir net auf. Jetzt müssen wir da wieder zurück auf und da hinten über die Brücke drüber, dass wir dort weiterkommen, dass wir dort hinkommen. Aber sie ist ja eh nur noch 90 Meter entfernt, 80 Meter. Und mit unseren aufgetunten Superstar schaffen wir das. Jawohl. Ein Sprung, um sie zu knechten. Wo is sie denn? Da. Oi, schnell. Diesen Grünhäuten haben wir es gezeigt. Diese Supermutanten werden euch so schnell nicht mehr belästigen. Das höre ich gern. Wir haben schon genug Probleme, auch ohne irgendwelche Supermutanten. Dankeschön. Und warum hat's da das Auto zerrissen? Das Weiß wahrscheinlich a kaner. Okay. Wir porten uns jetzt ganz gschwind in Richtung Nukleus. Der Herr Nukleus wartet da bereits auf uns. Ja. Und wir werden da jetzt eine kleine Pause machen. In der Zwischenzeit oder in der nächsten Ausgabe werden wir dann so vorangehen. Wir werden die letzte Mission machen für die, genau, für die Kinder des Atoms. Und dann werden wir die Hauptgeschichte weitermachen von Far Harbor und dann auch das große Finale. Gell? Also dann, danke nochmal fürs Zuschauen. So. Wenn's gfallt, freut mich. Und ansonsten sehen wir uns das nächste Mal wieder, wenn's Lust und Laune hast. Baba!